Ich bin Ute Anjuna Kehrle und ich begrüße dich zu einer weiteren Bewusstseinsübung, die im Stehen ausgeführt wird. Eine weiß-goldene Schale ist wundervoll darauf vorbereitet, alle Altlasten aufzunehmen, die während der Übung deinen Körper verlassen wollen, um in die Liebe hinaus zu fließen. Gemäß dessen, was der Körper und Geist loslassen, wird gleichzeitig eine neue Erfüllung stattfinden können. Der Text befindet sich in Lebenswerte Meditation Band 3. Erlebe nun meine Worte so, als würdest du selbst zu dir sprechen. Bewusstseinsübung, die weiß-goldene Schale. Mein Körper steht hüftbreit und mit gelockerten Knien fest auf dem Boden der Mutter Erde. Der Atem fließt ruhig und gleichmäßig ein und wieder aus. Die Augen sind geschlossen und entspannt. Sie konzentrieren sich auf das innere Sehen, auf die Wahrnehmung und Inspiration. Ich fokussiere zur Vertiefung eine liegende Acht, die sich etwas innerhalb der Stirn befindet, und das dritte Auge bildet dabei den Mittelpunkt. Die liegende Acht schwingt sanft wie eine Wippe hin und her. Indem ich sie bewusst durchlaufe, werden beide Hirnhälften behutsam ausgeglichen und harmonisiert. Nun visualisiere ich eine Schale aus weiß-goldenem Licht in meine offenen Hände hinein und stelle sie behutsam zwischen den Füßen auf Mutter Erde ab. Die weiß-goldene Schale ist wundervoll darauf vorbereitet, alle Altlasten aufzunehmen, die während der Bewusstseinsübung meinen Körper, den Raum, in dem er sich befindet, und die Atmosphäre dieser Welt verlassen wollen, um in die Liebe hinaus zu fließen. Die Aufmerksamkeit ist vollkommen auf mich selbst gerichtet und ich erlebe die Worte so, als würde ich selbst zu mir sprechen. Ich, Seele, nehme meinen Körper und seine Spannkraft behutsam wahr. Und ich fokussiere mein Bewusstsein auf den Nackenbereich. Die Schultern werden hochgezogen und der Hals wird kurz. Wir ziehen noch ein wenig höher und halten die Spannung. Atem fließt. Die Spannung hält. Jetzt löst sich die Anspannung allmählich auf. Der Hals wird lang und eine tiefe Entspannung stellt sich ein.
Oberkörper und Rumpf beugen sich langsam und behutsam Wirbel um Wirbel nach vorne über und den Füßen und der weiß-goldenen Schale entgegen. Der Atem fließt dabei durch den geöffneten Mund ein und wieder aus. Die Beugung geschieht Wirbel um Wirbel, langsam, behutsam, geduldig, sehr achtsam und in meiner ureigenen Zeit. Der Atem fließt ruhig und gleichmäßig durch den geöffneten Mund ein und wieder aus. Der Kopf und die Schultern sind locker und gelöst. Unten angekommen, beginnen nun die alten Lasten im Nacken zu fließen. Über die Schultern, in die Arme hinein, über die Arme in die Hände hinein und über die Hände und Fingerspitzen fließen alle alten Lasten, die im Nackenbereich aus endlos langen Zeiten abgelagert, verfestigt, verkrampft und schmerzhaft angestaut waren, in die weiß-goldene Schale hinein. Alle alten Prägungen, Belastungen und Verhaltensmuster verlassen so den Körper, den Raum, in dem er sich befindet, und die Atmosphäre dieser Welt. Wir verweilen so lange in der beugsamen Haltung, bis sich alles gelöst hat, was jetzt in diesem Moment bereit dafür ist. Danach richtet sich der Oberkörper langsam und behutsam, Wirbel um Wirbel wieder auf. Oben angekommen, fühle ich eine wohltuende Erleichterung im gesamten Nackenbereich. Eine stille Freude und Flexibilität kehren ein und werden ab jetzt meine neuen Begleiter sein. Der Atem fließt ruhig und gleichmäßig. Ich atme Freude und Flexibilität in den Nackenbereich hinein und Frieden kehrt ein. Nun fokussiere ich mein Bewusstsein auf den Schulterbereich.
Die Schultern werden im Rücken zusammengezogen, dadurch wird die Brust leicht angehoben. Der Atem fließt, die Spannung hält. Atem fließt. Nun löst sich die Spannung allmählich auf und eine wundervolle Entspannung bleibt bestehen. Der Atem fließt, der Brustkorb hebt und senkt sich und ich spüre eine angenehme Weite im Herzen. Oberkörper und Rumpf beugen sich wieder langsam, behutsam, geduldig und sehr achtsam. Wirbel um Wirbel, vorne über und der weiß-goldenen Schale entgegen. Der Atem fließt dabei durch den geöffneten Mund ein und wieder aus. Schultern und Kopf sind locker und entspannt. Unten angekommen, beginnen die alten Lasten im Schulterbereich in die Arme hinein zu fließen. Über die Arme in die Hände hinein. Über die Hände und Fingerspitzen fließen alle alten Lasten, die im Schulterbereich und im oberen Rücken aus endlos langen Zeiten angesammelt, abgelagert, verfestigt, verkrampft und schmerzhaft angestaut waren, in die weiß-goldene Schale hinein. Alle alten Lasten durch unterdrückende und erdrückende Verhaltensmuster und Prägungen verlassen nun den Körper, den Raum, in dem er sich befindet und die Atmosphäre dieser Welt. Der Oberkörper richtet sich langsam und behutsam wieder auf. Oben angekommen spüre ich die sanfte Dehnung im gesamten Rücken. Gemäß dessen, was der Körper loslassen kann, findet jetzt eine neue Ausrichtung statt. Aufrichtigkeit und Entschlossenheit werden ab jetzt meine neuen Begleiter sein. Der Atem fließt wieder ruhig und gleichmäßig und ich atme Aufrichtigkeit und Entschlossenheit in den gesamten Schulter- und Rückenbereich hinein.
und Frieden kehrt ein. Der Atem fließt auch weiterhin ruhig und gleichmäßig. Nun ist der Körper bereit, die weiß-goldene Schale aufzunehmen. Und ich, Seele, bin bereit, den Inhalt im Licht der ewigen Sonne anzunehmen. Dafür beugt sich der Oberkörper ein drittes Mal langsam und behutsam, Wirbel um Wirbel, vorne über und der weiß-goldenen Schale entgegen. Der Atem fließt ruhig durch den geöffneten Mund ein und wieder aus. Die Schultern, der Nacken und der gesamte Kopfbereich sind locker und entspannt. Beide Hände umfassen nun die weiß-goldene Schale und der Oberkörper richtet sich langsam und behutsam Wirbel um Wirbel wieder auf. Oben angekommen, erheben die Hände während eines tiefen Atemzuges die Schale über das Herz und weit über den Kopf hinaus. Die Arme strecken sich und breiten sich aus. Und beim nächsten Ausatmen öffnen und dehnen sich die Hände und Fingerspitzen. Sie lassen die alten und uralten Lasten einfach los. Die Hände gleiten erleichtert, langsam und behutsam zurück und ruhen für einen Moment auf dem Herzen. Dankbarkeit stellt sich ein und wird ab jetzt mein neuer Begleiter im Herzen sein. Der Atem fließt ruhig und gleichmäßig. Ich atme Dankbarkeit in die Hände und Handlungen hinein. Und Frieden kehrt ein. Und mit einem Atemzug, der sich gut anfühlt, kannst du die Augen wieder öffnen und die beschwingte Leichtigkeit deines Körpers genießen. Die weiß-goldene Schale steht immer und überall für dich bereit, wenn du bereit bist, Schwere und Leid abzugeben. Nur die ewige Sonne gewährt uns ein heilsames Leben, in dem wir kein Leid mehr verursachen und kein Leid mehr entgegennehmen.